Unser Sämi, einfach eine kreative Frohnatur durch und durch. Schon früher, als er einen Malstift hat in die Finger nehmen, hat er sich immer fast die Augen ausgestochen, aber doch hat er auch sehr, sehr tolle Bilder hergebracht. Klar, ab und zu auch auf dem Parkett, doch jetzt mit der Mikroclubschule, die nicht gerade wirklich günstig war, aber doch super, nehme ich mal an, ist seine Kreativität nochmal um einiges gestiegen. Klar, ich bin mir wirklich bewusst, das war ein super Schritt. Ich konnte es kaum erwarten, als er das Wort hat gesagt: „Ich bin fertig“, und mir sein Kunstwerk gezeigt. Da habe ich nur gerade gewusst, von Anfang an, hätte ich ihm doch lieber eine PlayStation 5 geschenkt.